3, 2, 1. Also, bist du bereit? Ich bin bereit. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich habe einen Special Guest. Hallo zusammen, ich bin der Marc. Ja, genau. Ich bin der Special Guest. Wir haben heute eine wahnsinnig coole Idee. Und zwar, vielleicht kennen die, nein, das kennt wahrscheinlich kein Mensch. Absolut nicht. Egal. Wir haben da, also beziehungsweise ich habe da so Tabletten bestellt und das sind so Tabletten, wo, ja, du darfst mir erklären, was die Tabletten da Aha, also machen. Die Tabletten, die machen etwas ganz Spezielles. Und zwar, die den Geschmack verändern. Doch. Ja. Also wenn zum Beispiel etwas sauer ist, dann macht es nachher süß. Aber nicht nur das, sondern es tut einfach allgemein den Geschmack verändern den Geschmack komplett von Lebensmitteln. Und ja. Darum haben wir jetzt da ganz viele verschiedene Lebensmittel. Ja. Also, und essen einfach und trinken und wir werden dann probieren, wie das schmeckt, nachdem wir die Tabletten haben gelutscht. Gelutscht! Also wir haben da mega coole Sachen. Wir haben Ananas, wir haben Milch und Zitrone und Essiggurken und ja. Ja. Es wird wahrscheinlich lustig. Ja. Boah, ich bin so gespannt. Ich bin so gespannt. Aber wisst ihr was? Ich habe vergessen zu sagen, bei mir im Kanal haben wir noch ein Video gemacht. Oh ja, stimmt. Das könnt ihr unbedingt schauen. Ja. Ist lustig geworden. Ist mega lustig geworden. Wir haben es nicht gedreht. Ist egal. Also fangen wir doch mal an, die Tabletten zu lutschen, würde ich sagen. Ich würde sagen, ja. Jetzt habe ich richtig Bock. Zum etwas lutschen? Ja. Ich auch, Alter. Also wir nehmen zwei für die ultimative Geschmacksexperience. Wir wollen schon da... Geschmack ist King, oder? Ja. Achtung, das zähle ich ab. Ja, einfach lutschen, oder? Das können wir ja. Aber es schmeckt so nach gar nichts, nach Karton irgendwie. Es schmeckt nach nichts. Eine Ewigkeit später. Okay. Also, wir haben jetzt etwa 3 Stunden lang die Tabletten gelutscht. Ja. Wir haben extra zwei genommen, weil wir die maximale Geschmacksexplosion in unseren Mündern. Ich bin jetzt gespannt, wie der Shit schmeckt. Okay, mit was fangen wir an? Milch. Milch, jetzt okay. Wird langsam schlecht, wenn wir die jetzt lang da Ja, okay, das stimmt. Also, wir haben da Milch. Und es heisst, es wird nachher so ein bisschen wie Vanillemilch. Ready? 3, 2, 1, go. Schmeckt sie anders? Schmeckt wie stinknormale Milch. Nein, es schmeckt wie Milch. Schmeckt genau wie Milch. Komisch ist, ich kann sonst eben eigentlich nicht so gerne Milch sonst. Ah nicht, aber jetzt schon. Also ja, es ist so ein bisschen... Jetzt ist es voll okay so. Also ich merke nicht so einen grossen Nein, ich jetzt auch nicht. Das wäre jetzt kein Unterschied. Enttäuschend. Ja. Ganz enttäuschend. Machen wir mal das Naturjoghurt. Ah, bitte enttäusch mich nicht. Ja, es ist safe wieder gar keine Veränderung. Das ist so traurig. Das wäre richtig traurig. 3, 2, 1. Oha. Ach, das ist irgendwie fein. Wow, das ist richtig Das geil. ist wirklich aber geil. Es hat so den Geschmack, den ich sonst nicht gerne habe in dem Naturjoghurt, ist irgendwie weg. Ja, eben. Hä? Ist so. Normalerweise kann ich so einen Naturjoghurt gar nicht essen. Wirklich auch nicht. Boah, okay. Ich bin immerhin nicht enttäuscht von diesen scheiß Tabletten. Okay. Also, was machen wir als nächstes? Jetzt bin ich gespannt. Ingwer-Schöttli. Nein, nicht Ingwer. Ginger. Doch, Ginger! Ah, wir haben uns Ginger-Schöttli gekauft. Ich habe ja schon mal Ginger-Schöttli geäxt. Oh mein Gott! Ah, Ginger ist Ingwer. Ach schon? Fruchtsaftmischung mit Ingwer. Ich habe nicht... Ich habe das nie gewusst. Ist das Gleiche? Schreibt mal in den Kommentar, ob Ginger und Ingwer das Gleiche ist. Oder sind wir einfach dumm? Ich glaube, wir sind echt dumm. Wir sind echt dumm. Er hat noch nie Ginger-Schöttli gehabt. Ja, das heisst, ich bin jetzt doppelt gespannt. Aber ich kann nicht durch das ganze X, das mache ich nie mehr. Nein, einfach so ein Schluck. Ja. Es schmeckt irgendwie nach Seife. Mach nicht diesen. Aber nicht feine Seife. Es schmeckt doch wie nach Seife, bin ich dumm. Nicht, oder? Aber ein bisschen so. Oder irgendwas, ich weiß nicht. Oh ja. Irgendwie schmeckt es nach Seife. Ja. Hey. Oh, hey, es ist, hä? Hä? Es ist süß, aber scharf. Ja, süß und scharf. Hä? Ich weiß auch nicht, wie es sonst schmeckt, aber es ist... Ja, stimmt, du kannst ja gar nicht sagen, wie es sonst schmeckt, aber sonst schmeckt es nur scharf. Also nur hässlich einfach. Hä, aber es ist nicht... Es ist nice. Aha. Also es ist schon etwas Grusiges drin irgendwie. Ja, halt, aber es ist immer gleich geil. Also man schmeckt schon. Man schmeckt den Ingwer. Aber ich finde, aber der Rest ist geil. Trinken. Jetzt machen wir Wenn wir mal. schon bei scharf waren, komm. Wasabi. Okay. Wir haben Wasabi, also die sind zwar nicht scharf. Aber wir haben das Wasabi uns. Ich weiß nicht, ob die anders schmecken, aber we try it. Oh, die sind ja riesig! Oh. Oh, ich hab verdammt Bock. Oh, übel! Ich hab so gedacht, als ich dran geschmeckt so. Also komm, 3, 2, 1. Oh, das ist scharf! Oh mein Gott, das ist ja verdammt scharf! Ja, rein. Ja, das sind die milden. Aber die sind geiler als sonst, finde ich jetzt gerade. Boah, die sind richtig nice! Wir haben jetzt Durst und wir haben gedacht, also wir haben beide nicht gerne Schweppes. Aber wir werden jetzt Bitter Lemon. Bitter ist süß! Boah, also das habe ich sonst wirklich nicht gerne. Nein, ich wirklich auch nicht. 3, 2, 1. Null bitter! Null bitter! Hä, nice! Ist ja voll geil! Also jetzt schmeckt es einfach wie so Zitro. Ja! Ja, das habe ich einfach gern. Ja, eben, ich auch. Aber man schmeckt irgendwie Limette, aber es ist nicht sauer. Ja! Das ist voll komisch, das kann man nicht beschreiben. Mega nice! Das nächste Mal, was wir probieren, ist ein Bier, nicht sponsored by Heineken, es ist einfach ein Bier. Kurz gesagt, wir sind beide volljährig. Genau, wir sind genug alt zum Trinken, machen es uns nicht nachher. Aber wir werden einfach probieren, weil Bier ist normalerweise bitter. Ja. Und jetzt ist vielleicht einfach... Also trinkt kein Alkohol, weil Alkohol ist ungesund. Genau. Und wir haben sonst auch nicht gerne Bier, oder? Also ich schon. Also ich habe nicht gerne Bier. Normalerweise habe ich es gerne, wenn es aber nicht allzu bitter ist. 3, 2, 1. Geht voll klar. Ja, ich finde es übel fein. Also der Geschmack, wo Bier so grusig macht, ist nicht da. Ja. Aber es ist jetzt speziell fein. Ja, also ich finde es einfach jetzt ein super feines Bier. Also, es schmeckt nicht mal wie Alkohol irgendwie. Nein. Ich würde sagen, das nächste Mal probieren sind Erdbeere. Also. Einmal etwas, was schon süß ist. Mhm. 3, 2, 1. Oh! Die sind ja hure süß. Hure nice. Sind die auch so süß? Ja, oh. Also, aber ich weiß nicht. Oh. Ich würde es nicht sagen, dass es süßer als normal. Doch, mir schon. Schon? Mhm. Ja, schon lange. Oh, das ist hure geil. Hä? Ist ja richtig geil. Ja, wirklich nice. Aber sorry, da muss ich jetzt auch die Ananas noch probieren. Mhm. Vielleicht gibt es als Referenzwert, weißt du? Mhm. Achtung, fertig. Wow. Hä? Oha. So süß. Mhm. Hure fein. Oh, hure geil. Oha, also wirklich. Meine zwei Favorites bis jetzt. Oh, Ananas ist richtig geil. Ananas und Wasabi-Nüssli. Oha. Das ist eine Geschmacksexplosion in meiner Fresse. Mhm. Mhm. Essiggurke hat Nati absolut nicht Ich gern. hasse Essiggurken. Essiggurke. Ah! Was ist da dabei? Das sieht schon fucking disgusting aus. Also ja, es ist eigentlich... Oh, ich komme wieder mit dir. Ja, wie machen wir es? Oh! Das ist richtig angeekelt. Okay, 3, 2, 1. Oh! Ja, finde ich nice. Hä, hure fein. Findest du das jetzt grusig? Ich finde es hure geil. Es geht. Hä, mega nice. Also, es ist gleich noch grusig, aber es ist echt okay grusig. Also ich nehme es schon, wenn es nicht will. Ja, da. Also es ist okay. Oh. Also, wir kommen zum nächsten. Und das sind saure Glühwürmchen. Ja, die kennt man sicher. Ja, die kennen ihr alle. Normalerweise sauer. Mhm. Und weil sauer ja süß macht, ist es vielleicht süß. Und ich habe die eigentlich nicht so mega gern. Hast du die gern? Ja, aber also... Also ich bin ein Mensch, ich kann nicht so Schleckzeug die ganze Zeit essen. Nein, ich Menschen, nicht. Die haben immer so Bock auf Schleckzeug. Ich habe nie Bock auf Schleckzeug. Schoki ist doch viel geiler. Ja, viel geiler. Oh. Schreibt in die Kommentare, ja, was besser ist. Sind ihr Team Schoki oder Team... Schleckzeug? Sind die sauer, deine? Nein. Na, voll nicht. Aber sind die normalerweise so richtig sauer? Ich weiss nicht. Ah, doch schon recht. Ja, eigentlich. No. Das nimmt wirklich die Säure komplett weg. Mhm, geil. Hey, Dark Chocolate. Wir haben extra schwarze Schoki genommen, weil wir die normalerweise nicht so gerne haben. Ja, ich hasse schwarze Schoki. Nein, ich hasse es nicht, aber ich bin schon mehr so der Milchschoki-Typ. Ja, ich auch. Milchschoki ist... Ja, Milchschoki ist... 3, 2, 1. Es ist immer noch schwarze Schoki. Ja. Doch, es ist immer noch schwarze Schoki. Da merke ich keinen Unterschied. Jetzt probieren wir etwas, das recht schrecklich ist. Ja, also normalerweise würde ich niemals so eine Zitrone einfach so essen. Nein, ich auch nicht. Das war immer so die Challenge, die man so gemacht hat im Restaurant, wenn du das Schnitzel bekommen hast. Genau. 3, 2, 1. Ja, ist immer noch ein bisschen sauer. Aber nicht so fest. Aber nicht so fest, nein. Also normalerweise würde ich mein Gesicht viel mehr verziehen. Es ist schon noch ein bisschen sauer. Mhm. Aber jetzt kann man es gut essen. Genau. Oh mein Gott, es schmeckt wie Wasser. Und Bier. Fazit! Oh. Weißt du, was wir nicht gemacht am Anfang des Videos? Let's go! Oh mein Gott, nein! Oh mein Gott! Also, dann würde ich sagen, ist das jetzt mit dem Video? Let's go! Ich schaffe es nie! Nie! Das ist... Ja, warte, ich muss. Nein, jetzt machen wir es nochmal. Okay. Dann würde man sagen, gehen wir zum Schluss. Let's go! Oh. Der war richtig stark. Oh, Der ist richtig stark. Fazit! Was hast du am geilsten gefunden? Also am geilsten habe ich gefunden Wasabi. Die habe ich okay gefunden. Ja, ich muss genau eins sagen. Und Ananas. Wasabi und Ananas. Ananas war so geil gewesen. Nein, also ich habe am geilsten habe ich das Nati-Joghurt gefunden, weil das habe ich sonst eigentlich nicht gerne. Ja, das war es eigentlich mit meinem Video. Geht jetzt unbedingt noch auf seinen Kanal, sein Video anschauen, also unser Video anschauen. Ja. Es ist unten in der Infobox verlinkt, der erste Link natürlich. Nein, es wäre würde eher gemacht, ja, genau. Mit ein paar unangenehmen Fragen drin. Könnte euch auf jeden Fall interessieren. Darum ja, merci vielmals fürs Video schauen. Merci vielmals, habe ich nicht dabei sein. Ah, kein Problem. Und gebt doch dem Video unbedingt ein Like, wenn es euch gefallen hat. Und abonniert mich doch kostenlos. Ja. Oh, ich will zeigen, wie man die Glocke aktiviert. Aha, ja, okay, kannst du schon zeigen. Also, schau. Man kann es mit den Händen machen, man kann es aber auch irgendwie so einen Löffel zur Hand nehmen und dann tut es dann ein bisschen lauter tönen. Oh, warte. Sorry, also die Glocke aktivieren tut man so. Wow. Also, die Glocke aktivieren tut man so. Also, Glocke aktivieren tut man so. Ah, okay. Glocke aktivieren tut man so. Wow, etwa 100 Versuche braucht. Für so einen nötigen Effekt. Ja, dann würde ich sagen, sehen wir uns alle nächsten Sonntag wieder. Tschüss! Tschüss. So, Nati, dass du das gerade im Schnitt hast müssen hören. Was schaust du? So ein Spass. Das ist unglaublich.